Herzlich willkommen bei der Redneragentur 5-Sterne-Redner. Wir sind eine der größten inhabergeführten Redneragenturen in Europa. Gemäß unseres Credos, persönlich, verlässlich, emotional, begleiten wir sie zuverlässig von der ersten Anfrage an, bis unsere Redner auf der Bühne stehen. Und selbstverständlich auch darüber hinaus. Der enge Kontakt zu unseren Rednern, sowie die Buchung der kompletten Reiselogistik durch unser erfahrenes Team, sorgen dafür, dass unsere Redner immer pünktlich am Veranstaltungsort eintreffen. Durch unsere langjährige Erfahrung finden wir immer den idealen Redner für Ihre Veranstaltung und Zielgruppe. Unser Projektmanagement kümmert sich um alle organisatorischen Angelegenheiten und garantiert dadurch einen reibungslosen Ablauf Ihres Events. Von Ihrer Anfrage bis zur ersten Rednerempfehlung vergehen in der Regel nur wenige Minuten. Hi Brian, this is Michael speaking from Global Top Speakers. I hope you're doing good. Persönliche Beratung ist uns sehr wichtig. Wir betreuen Sie von der ersten Anfrage, bis unser Redner auf der Bühne steht und darüber hinaus. Das starke Fundament unserer Agentur ist die Leidenschaft für Menschen und für ihre Geschichten. Als Schnittstelle zwischen Veranstalter und unseren Rednern sorgen wir für Verlässlichkeit und durchgängige Erreichbarkeit. Dies schont Ihre Nerven. Unsere Marketingabteilung und für uns tätige Journalisten unterstützen Sie mit Presseartikeln, Bildern und maßgeschneiderten Texten für Ihre Veranstaltung. Die Reichweite Ihres Events können wir über unsere Kanäle noch steigern. Zu einem unvergesslichen Auftritt gehört für uns mehr dazu. Mit unserer Firmenzeitschrift Extended, unserem Blog, regelmäßigen Presseinformationen und unseren Social-Media-Kanälen sorgen wir stets für aktuelle Informationen. Viele unserer Redner sind bereits jetzt in allen Medien sehr bekannt und garantieren Ihrem Event die Aufmerksamkeit, die es verdient. Persönlich, verlässlich, emotional. Fünf-Sterne-Redner begeistern Menschen. Vielen Dank, Sie sind toll. Dankeschön. Vielen Dank.